so leute und zwar durch eine kurze information geben man kann jetzt auf plästischen seinen namen ändern dafür müsst ihr auf der plästischen auf einstellungen drücken dann auf plästisch konto plästischen nette konto dann auf konto verwalten online id anpassen und beim ersten mal ist es kosten beim zweiten mal kostete 10 euro finde ich ganz nice weil sie irgendwie mal ein scheiß namen auf plästischen ausgedacht hat könnte das eigentlich auch wieder okay machen und euch sozusagen wieder um mich sehr freuen wenn auf dem kanal verlinkt in der beschreibung das video wo es noch mal genau erklärt wie man es sein kann und ja sagen bis zum nächsten mal Ich vermisse mal, hau'n rein und schau'n neuer.